Okay. Ich hör den Gospel nicht mal. Ja. Okay. Aber es ist ein bisschen hoch. Jetzt machen wir mal hoch. Oh yeah! Und das ist das Lagerfeuer. Das Lagerfeuerlied. Wenn ich jetzt Stella singe, müsst ihr jetzt auch mit Stella singen, okay? Also, Lagerfeuerlied. Und dann, jetzt müsst ihr das noch mal machen.